Es ist ein ruhiger Sommerabend in der norwegischen Kleinstadt Lillehammer. Die Luft ist mild, die Straßen fast menschenleer. Nur das letzte Flackern der Kinoleuchtreklame spiegelt sich auf dem Asphalt. Ein Mann und seine hochschwangere Frau verlassen Hand in Hand das einzige Kino der Stadt. Sie haben sich den Film Agenten sterben einsam angesehen. Auf dem Weg zur nahegelegenen Bushaltestelle unterhalten sie sich leise, lächeln. Für sie ist es ein ganz normaler Samstagabend. Für andere hingegen ist es der Höhepunkt monatelanger Arbeit. In einiger Entfernung stehen zwei Männer, unauffällig, beobachtend. Sie und ihr Team haben lange auf diesen Moment gewartet. Denn der Mann, der dort aus dem Kino kommt, ist, so glauben sie, Ali Hassan Salameh, auch bekannt als der Rote Prinz. Jener Mann, den Israel als führenden Kopf des Olympia-Attentats von München 1972 ausgemacht hat. Die Geheimdienstoperation des Mossad läuft seit Tagen. Verdeckte Observation, Identifizierung der Zielperson, die Wahl des perfekten Ortes für den Zugriff. Heute, am 21. Juli 1973, soll es soweit sein. Endlich gibt Mossad-Chef Zvi Zamir den Befehl zum Zuschlagen. Gegen 22:30 Uhr steigen der Mann und seine Frau in einen Bus. Zwei Fahrzeuge folgen mit einigem Abstand, lautlos, diskret. Wenig später hält der Bus an einer Haltestelle. Das Paar steigt aus. Die Straße liegt im Dämmerlicht, die Häuserfronten wirken verschlossen. Einer der Wagen rollt heran und bremst leise in der Nähe des Paares. Zwei Männer steigen aus und bewegen sich wortlos auf das Paar zu. Ohne Vorwarnung ziehen die beiden ihre schallgedämpften Beretta-Pistolen und geben 6 Schüsse auf den Mann ab. Der Mann bricht zusammen. Einer der Männer gibt 2 weitere Schüsse auf den Kopf ab. Die Frau schreit auf, kniet sich neben ihrem Mann. Für einen Moment glaubt sie, dass auch sie sterben wird. Doch wenige Sekunden später hört sie, wie die Autotüren zuschlagen und der Wagen davonfährt. Im Inneren des Fahrzeugs herrscht sowohl Erleichterung als auch Jubelstimmung. Endlich haben sie es geschafft und einen der gefährlichsten Terroristen des sogenannten Schwarzen Septembers ausgeschaltet. Sie melden ihrem Einsatzleiter Michael Harari die erfolgreiche Erfüllung des Auftrags. Die groß angelegte Vergeltungsaktion für das Attentat von München, so glaubt das Team, hat gerade ihren größten Erfolg erzielt. Doch was die Agenten zu diesem Zeitpunkt noch nicht wissen ist, dass sie einen fatalen Fehler begangen haben. Denn der Mann, der dort auf dem Boden verblutet, ist nicht Ali Hassan Salameh. Der Name des Mannes ist Ahmed Boucheichi, ein gebürtiger Marokkaner, der seit Jahren in Norwegen lebt. Er arbeitet in einem Hallenbad um die Ecke und hat mit dem Nahostkonflikt nichts zu tun. Gar nichts. Und als am nächsten Morgen die Nachrichten laufen, wird aus einem grandiosen Erfolg der größte Geheimdienstskandal in der Geschichte Israels. Ein unschuldiger Mann ist tot. Ein geheimes Tötungskommando enttarnt. Doch warum operierte der israelische Geheimdienst in einem europäischen Land? Und mit welchem Recht führte er eine Hinrichtung auf offener Straße durch? Um zu verstehen, warum der Mossad an einem Sommerabend im Jahr 1973 im norwegischen Lillehammer zuschlug, müssen wir einige Jahre zurückgehen. Zurück zu einem Konflikt, der längst über die Grenzen des Nahen Ostens hinaus eskaliert war. Alles beginnt mit einer Bewegung, die für viele Palästinenser zur Hoffnung wird und für Israel zu einer wachsenden Bedrohung, der Fatah, der Bewegung zur nationalen Befreiung Palästinas. Die Gruppe entsteht Ende der 1950er Jahre im Exil in Kuwait. Ihr Ziel: Palästina mit allen Mitteln befreien, wenn nötig auch mit Gewalt. Mitgründer und Anführer der Fatah ist Yasir Arafat. Im Jahr 1964 entsteht zudem unter Federführung der Arabischen Liga die PLO, die Palästinensische Befreiungsorganisation. Sie soll die politische Dachorganisation für alle palästinensischen Gruppen sein, darunter auch die Fatah. Nach dem Sechstagekrieg 1967 gewinnt die Fatah innerhalb der PLO rasant an Macht. Und 1969 übernimmt Arafat schließlich auch die Führung der PLO. Seine Fatah stellt nun als stärkste Fraktion der PLO ihren Kern, militärisch wie politisch. Doch parallel zu dieser Entwicklung entstehen Strukturen im Schatten. Extremere, radikalere Zellen innerhalb der Fatah, die bereit sind, eine neue Ebene der Gewalt zu betreten. Der Wendepunkt kommt im September 1970.
In Jordanien eskalieren Spannungen zwischen den dort ansässigen palästinensischen Gruppen der PLO und der jordanischen Regierung. Die Armee von König Hussein schlägt hart zurück und die PLO wird aus dem Land vertrieben. Dieses Ereignis geht in das Bewusstsein der PLO als Schwarzer September ein. Für die Betroffenen ein traumatischer Bruch. Für einige von ihnen ein Auslöser für Rache. Und so entsteht eine neue Untergrundorganisation. Die Organisation Schwarzer September, benannt nach ihrer bitteren Niederlage. Im Geheimen beginnt sie, Anschläge gegen israelische und jüdische Ziele auf der ganzen Welt zu planen. Flugzeugentführungen, Attentate, Morde. Terror als wichtigste Waffe gegen den verhassten israelischen Staat. Und die Welt schaut größtenteils nur zu. Während die Palästinensergruppen im Libanon Zuflucht finden, schlägt der Schwarze September nun dort zu, wo Israel am verwundbarsten scheint. In Europa. Dort, wo Sicherheitsbehörden noch kaum begreifen, was moderner Terrorismus bedeutet. Im israelischen Kabinett wächst die Frustration. Israel muss zusehen, wie Warnungen seiner Geheimdienste in den westlichen Regierungen ungehört bleiben. Wie europäische Staaten Terrorabwehr als fremdes Problem betrachten. Wie Morde und Entführung zunehmen ohne Konsequenzen. Die israelische Premierministerin Golda Meir trifft daher eine Entscheidung. Wenn niemand Israel schützt, wird Israel sich selbst schützen müssen. Der Mossad beginnt anschließend unter Meiers Regie mit der Schaffung einer neuen Spezialeinheit. Tief eingebettet in den Strukturen des Mossad. Der Name dieser Einheit ist Kidon, das Bajonett. Eine streng geheime Operationstruppe für gezielte Tötung, Überwachung und Sabotage in westlichen Staaten. Ihre Ausbildung ist hart, ihr Auftrag klar. Beobachten, identifizieren und töten. Gezielt, im Geheimen, weltweit. Doch noch ist die Einheit nur eine Waffe im Schatten. Denn solange die PLO-Führung politisch verhandelt und westliche Staaten jede israelische Operation auf ihrem Boden ablehnen, bleibt die Spezialeinheit ungenutzt. Golda Meir will die freundschaftlichen Beziehungen zu den westlichen Staaten nicht unnötig aufs Spiel setzen. Kidon bleibt daher ein Team, das wartet. Bis ein Tag im Jahr 1972 alles verändert. Die Olympischen Spiele 1972 in München sollten ein Fest des Friedens werden. Ein Gegenbild zu den Spielen, die 1936 unter der Herrschaft der Nationalsozialisten ausgetragen wurden. Die Spiele sollen ein weltoffenes, fröhliches Deutschland verkörpern, das der Welt sein neues Gesicht zeigt. Doch in den frühen Morgenstunden des 5. September verwandelt sich diese friedvolle Bühne in einen Ort des Schreckens. Gegen 4 Uhr morgens schleichen sich 8 Männer an den Zaun des Olympischen Dorfs. In Trainingsanzüge gekleidet und mit Seesäcken ausgestattet. In diesen befinden sich jedoch keine Turnschuhe, sondern Maschinenpistolen, Handgranaten und Sprengsätze. Sie gehören zu der Organisation Schwarzer September. Der Maschendrahtzaun ist nur etwa 2 Meter hoch. Ein paar geschickte Bewegungen und die Attentäter haben ihn überstiegen. Ihr Ziel? Die Connolly-Straße 31, das Quartier der israelischen Mannschaft. Gegen 4:35 Uhr fällt eine Türklinke leise ins Schloss. Schritte sind im Treppenhaus zu hören. Sekunden später kracht die Tür zur Wohnung 1 auf. Schwarze Silhouetten stürmen hinein, Maschinenpistolen im Anschlag. Moshe Weinberg, der Ringertrainer, stellt sich ihnen in den Weg. Er versucht, die Terroristen aufzuhalten und wird erschossen. Sein Körper wird von den Terroristen als warnendes Beispiel auf die Straße vor dem Gebäude geworfen. Auch Gewichtheber Josef Romano greift einen der Attentäter an, entreißt ihm die Waffe. Er verletzt ihn, doch auch er wird niedergeschossen. 2 Stunden lang liegt er schwer verwundet auf dem Boden, bis er seinen Verletzungen erliegt, da keine Hilfe zu ihm durchgelassen wird. 9 weitere Israelis werden überwältigt, gefesselt und als Geiseln genommen. Die Terroristen verschanzen sich mit ihnen im Gebäude. Gegen 8:50 Uhr geben die Geiselnehmer schließlich ihre Forderungen bekannt. Hunderte in Israel inhaftierte Palästinenser sollen freikommen. Dazu verlangen sie freies Geleit für sich und die Geiseln und ein Flugzeug, welches sie in ein arabisches Land bringen soll. Israel macht jedoch sofort klar, mit Terroristen wird nicht verhandelt. Die Welt hält den Atem an. Millionen Menschen verfolgen live, wie bewaffnete Männer mit schwarzen Sturmhauben an den Fenstern stehen. Wie verzweifelte Athleten mit vorgehaltenen Sturmgewehren durch die Gänge gezwungen werden. Während die deutschen Behörden versuchen, Zeit zu gewinnen, bietet Israel Spezialkräfte an. Männer, ausgebildet für genau solche Situationen. Doch die Antwort aus München ist knapp. Nein,
Keine ausländischen Einsatztruppen. Kein fremdes Kommando auf deutschem Boden. Und so bleibt Israel Zuschauer, hilflos und fassungslos. Stunden verstreichen, in denen wenig geschieht. Die Geiselnehmer werden unruhiger, die Lage spitzt sich zu. Mehrfach wird das Ultimatum verschoben. Bis die Terroristen schließlich fordern, bis spätestens 21 Uhr freies Geleit mit den Geiseln in einem Flugzeug nach Kairo zu erhalten, sowie die aufgestellten Scharfschützen der deutschen Polizei sofort abzuziehen. Die deutschen Verhandlungspartner geben vor, zuzustimmen. Doch insgeheim entscheidet sich die deutsche Polizei für einen riskanten Plan. Die Terroristen sollen lediglich glauben, dass sie ausgeflogen werden. Am Militärflughafen Fürstenfeldbruck will man sie jedoch überwältigen. 2 Hubschrauber bringen die Geiseln und Geiselnehmer gegen 22:30 Uhr zu genau diesem Flughafen. Doch der Plan erweist sich von vornherein als brüchig. Die deutsche Polizei schätzt die Zahl der Terroristen falsch ein. Sie geht von 5 statt von 8 aus. Nur 5 Scharfschützen werden daher bereitgestellt. Zudem gibt es Probleme mit den Funkverbindungen, eine chaotische Einsatzkoordination und fehlendes Material. Vieles ist mangelhaft. 5 Minuten nach Ankunft der Hubschrauber werden auf dem Kontrollturm die Scheinwerfer abgeschaltet und der ganze Flughafen liegt im Dunkeln. 3 Minuten später erteilt Innenminister Bruno Merk dem Polizeieinsatzleiter den Befehl zuzuschlagen. Darauf eröffnen die Scharfschützen das Feuer. Chaos bricht aus. Ein panisches Feuergefecht beginnt, welches fast 2 Stunden andauern soll. Am Ende werfen die Terroristen Handgranaten in einen der Helikopter, in dem die Geiseln sitzen. Die gefesselten Israelis haben keine Chance. Alle 9 sterben. Auch alle Attentäter werden getötet. Mit dem Tod von 11 Israelis, den 5 Terroristen sowie eines deutschen Polizeibeamten endet die Aktion des Schwarzen Septembers. Und die Welt ist entsetzt. Olympia, das Symbol für Frieden und Einheit, wird zum Schauplatz eines internationalen Albtraums. Für Israel bedeutet dieser Tag jedoch mehr als nur Trauer. Er bedeutet Wut, aber auch Erkenntnis. Erkenntnis darüber, dass der Kampf um die Sicherheit der eigenen Bürger nicht an der eigenen Landesgrenze endet. Dass man Feinde, die überall zuschlagen können, auch überall bekämpfen muss. Und dass die Drahtzieher des Attentats von München zur Rechenschaft gezogen werden müssen. Sie sollen mit ihrem Leben bezahlen. Israels Blick auf die Fernsehbilder aus München ist geprägt von Schock und von Hilflosigkeit. Der Staat wurde von den deutschen Behörden zum Zuschauen gezwungen, zum Nichthandeln. In Israel steht das öffentliche Leben still. Feierlichkeiten zum jüdischen Neujahrsfest Rosh Hashanah werden abgesagt. Golda Meir, Israels Premierministerin, steht unter enormem Druck. Warum konnte der israelische Geheimdienst das Massaker nicht verhindern? Und warum durfte Israel seine eigenen Leute nicht retten? Am 6. September kehrt Mossad-Chef Zvi Zamir aus München zurück. Er berichtet emotionsgeladen über das Chaos, das Versagen der deutschen Polizei, über die eigenen gefesselten Hände. Für Meir ist klar, so etwas darf nie wieder passieren. Wenn Terroristen Juden weltweit bedrohen können, dann muss Israel sie weltweit verfolgen. Ohne Rücksicht auf Grenzen, ohne um Erlaubnis zu fragen. Am 11. September 1972 gibt das Sicherheitskabinett Golda Meir grünes Licht. Sie dürfe auch in befreundeten Ländern Ziele genehmigen, ohne die dortigen Behörden davon in Kenntnis zu setzen. Vergeltung oder keine Vergeltung, spricht sie einen Tag später zur Knesset. An jedem Ort, wo ein Plot geschmiedet wird, wo sie sich darauf vorbereiten, irgendwo Juden und Israelis zu ermorden, ist es unsere Pflicht, einen Schlag gegen sie zu führen. Mossad-Chef Zvi Zamir erhält den Auftrag, die streng geheimen Operationen durchzuführen. Es wird entschieden, dass die gezielte Tötung aller direkt oder indirekt am Münchner Anschlag Beteiligten des Schwarzen September die deutlichste Antwort auf das Attentat sei. Ziel sei dabei sowohl Vergeltung als auch Abschreckung und Einschüchterung der Terrororganisation. Die Anweisungen sind eindeutig: keine Festnahmen, keine Gerichtsverfahren. Stattdessen Ausschaltung. Michael Harari erhält daraufhin den Auftrag, mehrere strikt voneinander abgeschottete Einsatzteams aufzustellen, die die Vergeltungsmaßnahmen ausführen sollen. Eine bis dahin kaum eingesetzte Truppe wird hierfür reaktiviert. Kidon, das Bajonett. Spezialisten für verdeckte Überwachung, Tarnidentitäten und präzise Exekution. Schließlich werden 11 Namen notiert. Die Verantwortlichen des Münchner Massakers. Oder jene, die es ermöglicht, unterstützt und geplant haben.
Doch viele dieser Männer halten sich versteckt. In Beirut, Damaskus, in Osteuropa. Länder, in denen sie für den israelischen Geheimdienst nahezu unangreifbar sind. Also beginnt der Mossad dort, wo er wirken kann. In Europa. Die ersten Monate sind ein Triumphzug. In Rom wird eine Zielperson erschossen. In Paris explodiert eine präzise platzierte Telefonbombe. Auf Zypern, in Athen und Kopenhagen finden weitere Eliminierungen statt. Jeder Schlag sendet dieselbe Botschaft. Der schwarze September hat keine Zuflucht mehr. Die Euphorie innerhalb des israelischen Geheimdienstes wächst. Ein Mossad-Veteran sagt später, es schien, als gäbe es niemanden auf der Welt, den wir nicht erwischen konnten. Doch die Hauptfiguren bleiben weiter unerreichbar. Darunter vor allem einer. Ali Hassan Salameh, der Rote Prinz. Laut Israel ist er nicht nur Operationschef des Schwarzen September, sondern auch Architekt des Olympia-Massakers. Er ist der Kopf, den Israel unbedingt eliminieren will. Doch er ist gut geschützt, clever, misstrauisch und beweglich. Seine Verfolgung führt die israelischen Agenten schließlich an einen Ort, an dem sie keinen Widerstand erwarten. Eine ruhige norwegische Kleinstadt, Lillehammer. Ali Hassan Salameh. Ein Name, der für den Mossad im Jahr 1973 wie ein rotes Tuch wirkt. Er ist der Sohn eines palästinensischen Kommandeurs, der schon 1947 gegen die Entstehung Israels kämpfte. Salameh wächst im Geist dieses Konflikts auf. Mitten in den 1960er Jahren tritt er der Fatah bei, jung, ehrgeizig und voller Überzeugung. Yasser Arafat erkennt sein Talent und schickt ihn nach Ägypten. Dort erhält er eine Ausbildung in Geheimdienstarbeit, mit dem Schwerpunkt auf Sprengstoffe, Täuschung und Gegenspionage. Es dauert nicht lange, bis Salameh in der Fatah-Geheimdienststruktur aufsteigt und Kontakt zu terroristischen Zellen bekommt, darunter dem Schwarzen September. Er ist nicht irgendein Kämpfer. Er ist jung, wohlhabend, charismatisch. In Beirut taucht er in die Welt der Diplomaten, Geheimdienstler und des Nachtlebens ein. Und weil sein militärisches Erbe, seine auffallende Erscheinung und sein politischer Einfluss ihm eine fast adelige Aura verleihen, nennen ihn seine Anhänger ehrfürchtig den Roten Prinzen. Israel ist überzeugt. Salameh war maßgeblich in der Vorbereitung des Münchner Massakers verwickelt. Ob er direkt anwesend war, bleibt bis heute umstritten. Doch für den Mossad ist klar, er ist Zielperson Nummer 1. Und Salameh ist schwer zu greifen. Er bewegt sich zwischen arabischen Hauptstädten und nutzt Kontakte zu europäischen Terrornetzwerken. Überall gibt es Spuren, aber keine, die lange genug halten, um ihn zu fassen. Bis Mitte Juli 1973. Ein Algerier namens Kemal Benamene, der für die Fatah arbeitet, wird zum Schlüsselfaktor. Der Mossad glaubt, Benamene reist nach Europa, um sich mit Salameh zu treffen. Die Agenten verfolgen ihn, nach Genf, Kopenhagen, Oslo und schließlich in eine ruhige Kleinstadt, Lillehammer. Ein Ort, der so unschuldig wirkt, dass es unmöglich erscheint, hier Terroristen aufzuspüren. Doch genau das glauben die Israelis. Michael Harari, Leiter der Spezialeinheit Kidon, wird eingeflogen. Ein Team aus rund einem Dutzend Agentinnen und Agenten steht bereit. Überwacher, Logistiker, Schützen. Männer und Frauen mit sauberen Legenden und tödlicher Ausbildung. Ein Bild von Salameh geht durch ihre Hände. Akribisch durchkämmen sie die Kleinstadt auf der Suche nach dem Roten Prinzen. Und dann glauben sie, ihn gefunden zu haben. In einem Café sitzt ein Mann mit arabischem Aussehen, in Begleitung anderer Araber. Er sieht aus wie der Mann auf dem Foto. Die Agenten folgen ihm, Tag für Tag. Doch schnell kommen bei einigen Agenten Zweifel auf. Dieser Mann geht mit seiner schwangeren Frau schwimmen. Er verabredet sich mit Freunden im Park. Er fährt Bus, statt sich unauffällig zu bewegen. Er wirkt nicht wie jemand, der Angst davor hat, dass ihm ein Geheimdienst auf den Fersen sein könnte. Das ist nicht Salameh, sagen mehrere Agenten. Sie melden ihren Verdacht nach oben. Doch die Antwort ist kalt. Wenn er nicht Salameh ist, dann ist er irgendein anderer Terrorist. Und auch der ist ein legitimes Ziel. Damit ist das Schicksal des Mannes besiegelt. Die Operation beginnt am 21. Juli 1973, ein Samstagabend. Der Mann besucht mit seiner hochschwangeren Frau das Kino. Agenten sterben einsam, heißt der Film. Eine traurige Ironie des Schicksals. Als sie zu Fuß von der Bushaltestelle nach Hause gehen, rollt ein Wagen heran. 2 Mossad-Agenten steigen aus, ihre schallgedämpften Pistolen im Anschlag.
Sie feuern mehrere Schüsse auf ihn ab. Der Mann bricht zusammen. Seine Frau schreit, kniet neben ihn, hilflos, entsetzt. Für die Agenten scheint die Mission erfolgreich. Sie melden Ziel erledigt. Michael Harari wähnt sich am Höhepunkt seiner Karriere. Salameh, Israels Staatsfeind Nummer 1, ist tot. Dieser Erfolg wird ihn früher oder später zum Chef des Mossad machen, so denkt er. Erst als Harari am Flughafen von Amsterdam die Nachrichten sieht, bricht die Fassade zusammen. Das Opfer war nicht Ali Hassan Salameh, sondern Ahmed Boucheichi, ein Marokkaner, Kellner, Reinigungskraft im örtlichen Schwimmbad. Seit 8 Jahren in Norwegen, Vater von 2 Kindern. Ehemann einer Frau, die im 7. Monat schwanger ist. Ein völlig Unbeteiligter. Israel hat den Falschen erwischt. Und der größte Geheimdienstskandal Israels beginnt sich zu entfalten. Die Nachricht verbreitet sich in Norwegen wie ein Lauffeuer. Ein ausländisches Killerkommando hat auf offener Straße einen Mann erschossen. Mitten in einer ruhigen Kleinstadt. Vor den Augen seiner schwangeren Frau. Die norwegische Polizei startet sofort eine Großfahndung. Und schon kurze Zeit später kommt es zu den ersten Pannen auf Seiten des Mossad. Eine Augenzeugin des Attentats hatte sich das Kennzeichen des Fahrzeugs notiert, mit dem die Schützen geflohen waren. Michael Harari wies den Agenten Dan Abel daher an, das Auto an irgendeiner Seitenstraße abzustellen und die Schlüssel in den Gully zu werfen. Dan Abel, der in Norwegen einige Dinge für sein neues Haus in Israel gekauft hatte, die er aufgrund ihres Gewichts nicht schleppen wollte, fuhr das Fahrzeug nichtsdestotrotz zurück zur Mietwagenstation am Osloer Flughafen. Als er und seine Kollegin Marianne Gladnikow ihr Fahrzeug dort zurückgeben wollen, klicken die Handschellen. Dan Abel und Marianne Gladnikow werden festgenommen. Abel bricht im Verhör schnell zusammen. Er leidet an Klaustrophobie und hält dem Druck nicht lange stand. Er verrät das Safehouse des Kommandos. Kurz darauf stürmt die norwegische Polizei die Unterkunft. 4 weitere Mossad-Agenten werden festgenommen. Vorhandene Diplomatenpässe, Immunität einzelner Agenten, Norwegen winkt ab. Die skandinavischen Ermittler machen deutlich, niemand steht über dem Gesetz, erst recht nicht auf ihrem Boden. Gleichzeitig werden bei den Festgenommenen Unterlagen gefunden. Kontaktlisten, Funkcodes, Adressen geheimer Stützpunkte quer durch Europa. Material, das niemals in die Hände eines fremden Staates hätte fallen dürfen und eigentlich nach dem Lesen hätten vernichtet werden sollen. Plötzlich tauchen europäische Sicherheitsbehörden tief in die Strukturen der israelischen Killerkommandos ein und stoßen dabei auf Spuren zu früheren Attentaten, die man bislang nicht aufklären konnte. Der Schaden ist enorm. Für Israel, für den Mossad, für die geheime Einheit Kidon. 5 der festgenommenen Mossad-Agenten werden schließlich vor einem norwegischen Gericht gestellt. Wegen Mordes, Spionage und illegaler Geheimdiensttätigkeit. Die Urteile zwischen 1 und 5,5 Jahren Haft. Milde Strafen, weit unter dem, was Norwegens Gesetz für Mord üblicherweise vorsieht. Doch selbst diese Konsequenzen bleiben kaum mehr als ein Symbol. Bereits nach weniger als 2 Jahren werden die Agenten wieder entlassen und nach Israel abgeschoben. Dort wartet allerdings kein Gefängnis auf sie. Im Gegenteil. Sie werden als Helden empfangen. Währenddessen verweigert Israel jede Verantwortung. Der Einsatzleiter Harari wird nicht ausgeliefert, nie zur Rechenschaft gezogen. Stattdessen versuchten die Verteidiger im Prozess, den getöteten Ahmed Boucheichi als Schläferterroristen darzustellen. Beweise hierfür keine. Die Wahrheit bleibt schmerzhaft einfach. Ahmed Boucheichi war unschuldig. Er war kein Terrorist, kein Agent. Lediglich ein Familienvater, der als Kellner und Reinigungskraft arbeitete. Er hinterlässt eine Frau im 7. Monat und 2 Kinder. Erst Jahrzehnte später, 1996, zahlt Israel eine Entschädigung an die Familie. Ohne offizielle Entschuldigung, ohne Anerkennung des Fehlers. Der Preis für den Fehlschlag von Lillehammer ist gewaltig. Geheime Mossad-Strukturen in Europa werden enttarnt, Tarnidentitäten fliegen auf, Vertrauenskanäle zu befreundeten Diensten brechen ein. Ein diplomatisches Erdbeben, das Israels Ansehen erschüttert. Und im Schatten dieser Katastrophe trifft der Mossad eine Entscheidung. Die Einheit Kidon verschwindet. Doch im Geheimen werden längst neue Strukturen aufgebaut. Denn ein Mann lebt noch. Der Mann, den sie eigentlich töten wollten. Ali Hassan Salameh, der Rote Prinz. Und für den Mossad ist klar, der Fehler von Lillehammer darf sich beim nächsten Versuch nicht wiederholen.
Viele Jahre nach dem Debakel von Lillehammer lebt der Rote Prinz noch immer. Für den Mossad ist das nicht nur ein Makel. Es ist eine offene Rechnung, die unbedingt beglichen werden muss. Koste es, was es wolle. Israel ist weiterhin zutiefst überzeugt. Ali Hassan Salameh war treibende Kraft hinter dem Olympia-Massaker von 1972. Solange der Drahtzieher dieses Verbrechens lebt, ist das Kapitel München, politisch wie moralisch, nicht abgeschlossen. Andere hingegen widersprechen. Personen aus Salamehs Umfeld behaupten, er habe mit dem Attentat in München nichts zu tun gehabt. Israel hält jedoch an seiner Position fest. Denn selbst wenn dies stimmen sollte, Salameh stand zweifelsfrei mit einer Reihe von Terrorakten gegen israelische Ziele in Verbindung. Er selbst gab in Interviews zu, in Operationen des Schwarzen September involviert gewesen zu sein. Doch im Jahr 1978 existiert der Schwarze September nicht mehr. Salameh hat interne Funktionen innerhalb der Fatah übernommen und die Terroraktivitäten anderen überlassen. Ist bloße Rache für frühere Taten ein ausreichender Grund, ihn weiterhin zur Zielperson zu machen? Aus Sicht Israels ja. Seine Eliminierung soll nicht nur das Kapitel München schließen, man sieht in ihm weiterhin eine Bedrohung. Es gibt jedoch ein Detail, das die geplante Operation politisch heikel und für den Mossad hochpersönlich macht. Salameh arbeitet, mit dem Wissen und Unterbilligung Yasser Arafats, mit der CIA zusammen. Er dient den Amerikanern als inoffizieller Gesprächskanal zur PLO. Sein Codename MJ Trust/2. Die USA schützen ihn, sie warnen ihn, sie stellen ihm verschlüsselte Kommunikationstechnik zur Verfügung. Und das, obwohl die PLO offiziell als Terrororganisation eingestuft ist. Der erste Kontakt zwischen Salameh und der CIA entstand bereits 1969. 1973 wurde daraus mit Zustimmung Henry Kissingers zwar eine geheime, aber formelle Verbindung zwischen den Vereinigten Staaten und Arafat. Sie blieb bestehen, selbst nachdem Salameh eine führende Rolle im Schwarzen September übernommen hatte. Einzige rote Linie der CIA: niemals US-Amerikaner verletzen, niemals Anschläge auf amerikanischem Boden. Alles andere geduldet. Für Israel ist das ein Affront und ein Verrat. Der Erzfeind wird vom wichtigsten Verbündeten geschützt. Die CIA warnt ihn sogar vor Mossad-Operationen. Das kann aus israelischer Sicht nicht so bleiben. Der Mossad entscheidet daher, dass niemand immun ist. Und sie wollen den Amerikanern zeigen, dass man sich Freunden gegenüber nicht so verhält. Im Juni 1978 fällt deshalb die Entscheidung. Operation Flamme beginnt. Beirut wird zum Jagdgebiet. Der Mossad richtet eine Beobachtungswohnung direkt gegenüber von Salamehs Wohnhaus ein. 2 Monate lang wird jeder Schritt protokolliert, jeder Konvoi beobachtet und jede Unachtsamkeit abgewartet. Am 22. Januar 1979 ist der Moment gekommen. Salameh fährt wie jeden Tag in seinen kleinen Sicherheitspulk durch die Stadt. Unweit seiner Wohnung steht ein weißer Volkswagen, unauffällig. Doch im Inneren ein fernzündbarer Sprengsatz, präzise vorbereitet. Die Mossad-Agentin Erica Chambers, verdeckt in einer gemieteten Wohnung positioniert, sieht den Konvoi herannahen. Sie wartet auf den passenden Moment und drückt den Schalter. Ein gleißender Feuerball zerreißt die Straße. Der Rote Prinz stirbt auf der Stelle. Mit ihm sein Fahrer, 2 Leibwächter und 5 weitere Unbeteiligte. 3 Libanesen, ein Brite und ein Deutscher. Zufällig zur falschen Zeit am falschen Ort. Der Tod Unschuldiger, der Jahre zuvor in Norwegen einen internationalen Skandal auslöste, spielt im Nebel des Libanonkriegs keine Rolle. Wichtig ist allein, der Mossad hat die Akte Salameh geschlossen. Und damit auch die Akte München. Doch der Konflikt zwischen palästinensischen Gruppen und Israel ist damit nicht beendet. Er flammt weiter. Bis heute. Damit sind wir am Ende der heutigen Geschichte angekommen. Was sagt ihr? Hatte Israel jedes Recht, Salameh zu jagen? Oder hat der Mossad im Kampf gegen den Terror längst selbst eine rote Linie überschritten? Schreibt mir eure Meinung dazu gerne in die Kommentare. Ich bin gespannt, wie ihr das seht. Wenn euch das Video gefallen hat und ihr auch in Zukunft weitere True Crime Stories aus der politischen Zeitgeschichte hören wollt, lasst gerne ein Like da und abonniert den Kanal. Dann verpasst ihr auch keine weiteren Videos. Danke, dass ihr bis zum Ende dabei geblieben seid und bis zum nächsten Mal.